Wir reden nicht voller Mund, ja, ich sehe schwer auf die Kaue. Macht's Schnauze. Wir gehen heute auf den Altmann. Bei mäßig gutem Wetter. Ich glaube, wird okay. Du warst ja schon als Spurmann und Kameramann. Du musst auch sagen, wir sehen uns auf der Hütte. Zup, zup. Wir sind jetzt im Zug angekommen. Mit dem Zug angekommen. Wir sind jetzt im Busauto. Postauto. Im Busauto? Ich bin noch ein bisschen müde. Ja, man merkt. Ja, ich komme mich jetzt nochmal aufs Ohr. Jetzt ist später wieder. Basil, fahrt gerade an dich. Ich muss sagen, Grüße gehen raus an die Postauto-Unternehmung. Sehr ein geiler Bus, wirklich. Da ist echt praktisch, man kann sogar sein Handy aufladen. Also das ist sensationell. Mit USB. Da gesehen, wir haben hier den ersten Berg entdeckt. Es sieht richtig geil aus. Ja, Alter Mann, der Berg ist richtig Ehrenmann. also ihr seht da so einen richtigen Ehrenmann-Berg. Ein richtiger Alten, der schon Ehrenmann. Jetzt dann bald, wie lange geht es noch? Es geht noch 20 Minuten, dann geht unsere Tour los. Wie ihr gesehen haben wir uns wirklich gut vorbereitet. Ich habe hier so eine Arcteryx-Jacke bekommen von Janik. Die ist wirklich geil, danke Bro. Flex geht raus. Ich mache alles für den Style. Gut. Ja, noch kurz Input von mir. Laune und so ist eigentlich gut. Da kann man nichts sagen, aber ich wollte euch den Hintergrund von dem Ganzen erzählen. Und zwar wäre eigentlich der Plan gewesen, dass wir gestern Abend schon auf die Hütte wären und gepennt wären. Jetzt wären wir dort oben. Ich will schon gar nicht raufkommen, du kannst nicht schießen, Alter. Ja, wir haben nachher Leute im Team gehabt, die sich gegen das geweigert haben. Aus unerklärlichen Gründen. Ich bin nicht nachtragend, aber es schießt mich schon ein bisschen an. Und Hey, du bist ein guter Schauspieler. ja, keine Ahnung, also ich kann einfach sagen, also was... Also, wir sind jetzt hier gerade in Wildhaus angekommen. Fit und munter, extra Fahrt für uns. Und ja, also das Kulturelle wenn wir da im Vlog natürlich nicht vernachlässigen. Wildhaus, da ist der Zwingli geboren, da ist das Heimathaus. Ja, ich glaube, wir haben irgendwie die Kirche neu, nein, die Bibel neu geschrieben oder so. Also ein sehr, sehr geiles Sieg ist da in Wildhaus mal geboren. Hat richtig Drive. Ja, nein, wirklich, also ein super Typ, wirklich. Und jetzt gehen wir da drauf, Vollgas. Das Tempo ist jetzt mal das Wichtigste. Sicherheit haben wir jetzt nicht auf dem höchsten Level. Wichtig ist einfach, dass wir zügig vorankommen und dann noch den Sonnenuntergang zuoberst sehen. Abend gehen wir dann mit dem Helikopter. Den ersten Anstieg haben wir hinter uns. Wir sind jetzt schön im Schatten gewesen. Sind wir dann da? Jetzt kommen wir da nicht runter. Dann müssen wir schauen, vielleicht ziehen wir die Jacke ab, einfach, dass wir nicht über den hydrieren. Bis jetzt ziemlich einfach gewesen, aber wichtig, nicht die Heime nachmachen, Kinder, wenn ihr das seht. Jetzt, Janik, möchtest du auch noch etwas sagen? Ja, wie gesagt, eben, die ersten 1000 Kilometer haben wir gemacht, das war eigentlich das meiste von heute schon mal gewesen. Und jetzt gehen wir noch da rauf. Also was, wenn du das irgendwann mal anschaust, du bist jetzt gerade mit dem, ich weiß nicht wie er heisst, mit dem Deutschen, der Altmann draufgelaufen. Mit Seil, ohne Gestelltli, ohne Stiegis, mit den Arbeitsschuhen. Und jetzt bin ich da gerade abgeseilt worden von da oben. Die anderen sollten jetzt jederzeit kommen. Und ja, es ist noch hart, jetzt können die ganze Welt den Helikopter rufen. Die anderen so, nein, wir bringen dich runter. Und also das Versprechen ist kalt. Siehst du, was brauchst du jetzt daheim?